Die kleine, schwarze, zierliche Shana ist eine Fundkatze ursprünglich. Sie kam mit ihren Katzenbabys ins Tierheim und die Katzenbabys sind mittlerweile vermittelt und Shana sitzt jetzt hier und wartet auf nette Menschen. Shana ist unglaublich verspielt und extremst menschenbezogen, aber halt manchmal auch ein bisschen eigenwillig. Sie ist geschätzte drei Jahre alt, natürlich kastriert jetzt und scheint schon irgendwie ein britisch-kurzer Mix zu sein, auch wenn man nicht mehr viel davon sieht, aber sie hat halt dieses runde Gesicht und diese gelben Augen. Sie hat ein bisschen Probleme mit Arthrosen, wahrscheinlich ist ihr mal irgendwas zugestoßen, das macht ihr im Moment keine Probleme, es könnte aber sein, wenn sie älter wird, dass man das irgendwie mit Schmerzmitteln oder mit Cortison ein bisschen im Griff halten muss. Glücklicherweise ist sie halt eben eine kleine Katze, sodass das eigene Körpergewicht nicht so eine Rolle spielt.